Heute hier, heute Party im Bergischen Mittel und hier ist DJ, der hat noch ein Hardware-CDs und richtig geile Musik am Start. Woran sieht man, dass der Sommer da ist? Es ist draußen schön warm, der Hund ist glücklich, die Sonne scheint und man muss Leergut wegbringen. Also schön am Sommer ist ja auch so ein richtig schöner Sommer-Gebitterregen, aber das ist hier gerade schon eher eine Dusche, sogar Rudi versteckt sich hier. Na ja, kommt auch wieder Sonne da ran. Rudi, was ist los? Zu viel Regen? Ich wollte mal sehen, wie sehr Rudi den Regen hasst. Pass auf, hier gehen wir los. Hier gehen wir los. Geh weiter, komm! Rudi! Super Idee! So, ich habe doch gesagt, es regnet nicht. Schöne Grüße, Schatz, du hattest vielleicht recht, dass es noch ein bisschen regnet. Aber, ich habe auch gesagt, die Sonne wird wieder rauskommen. Und da habe ich recht. Irgendwann kommt sie. So ein Regen hat auch andere Vorteile. Hier in diesem Park, ne? Hier war bis vor kurzem ein Nebel wie im Bürgerkrieg, weil so viele Leute hier gegrillt haben. Alles war voll. 15 Minuten Regen. Tada! Ja, die Menschen sind weg. Aber sowas hier bleibt. Ihr blöden Vollidioten, die ihr den ganzen Müll liegen lasst, ne? Warum? Nehmt es doch einfach wieder mit. Also nochmal an die Vollidioten. Ihr habt ja nicht, was das bedeutet. Wenn so eine Flasche hier liegen bleibt, dann wächst das Gras darüber. Das ist ja hier Natur. Das wächst und das wird manchmal gemäht. Das wird gemäht. Das ist nicht immer automatisch dann wieder niedriger, sondern das wird durch ein Meer gemäht. Und wenn da so eine Flasche liegt, die ihr liegen gelassen habt, dann wird die zu Scherben. Und dann... Also nochmal an die Vollidioten. Ihr habt ja nicht, was das bedeutet. Wenn so eine Flasche hier liegen bleibt, dann wächst das Gras darüber. Das ist ja hier Natur. Das wächst und das wird manchmal gemäht. Und dann setzt ihr euch mit eurem bequemen Arsch da rein. Hoffentlich. Oder Rudi rennt da rein. Und dann macht mich das sauer. Also nehmt doch bitte einfach euren Müll wieder mit. Vielleicht seid ihr auch einfach zu doof. Ich zeig euch das noch einmal. Also das hier ist das, was ihr liegen lasst. Und das hier ist der Mülleimer. Und das muss man hier einfach so reinlegen. Das würde sogar Rudi kapieren. Also ich habe es jetzt nochmal gezeigt. Es geht los. Nö, ich filme nur. So Rudi, ich rette die Zeitschriften und das Schaf, ja? Ne? Und dich. Dora hat gemeint, es wird kein Gewitter geben. Sag, ich habe recht gehabt. Ich habe gesagt, es wird nur ein kleiner Schauer. Und da habe ich recht gehabt. Okay, Schatz. Wir haben beide recht gehabt. Ist das nicht schön? Beide hatten recht. Boah. Da habe ich einen fleißigen Mann. Die Gedanken sind frei. Dass du sogar den Song kennst, was? Nein. Wenn ich nicht schon verliebt wäre, dann würde ich mich jetzt neu verlieben. Segen those songs Dir, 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 dir. Dir, dir, dir. Tür.